Hallo, liebe Kollegen. Hallo, liebe Freunde. Hallo! Wir haben ein ganz trauriges Ereignis mitzuteilen. Und zwar ist der Knoten nicht mehr unter uns. Nein, das ist also schon ein tragisches Ereignis. Ja, was ist denn passiert? Oh! Ah, aber Oh, der Digi ist ja noch immerhin da. ist der Digi da, ja, da braucht man keinen Knoten. Oh. Hoi Digi. Scheiße. Oh. Hoi Digi. Digi, wie hat's dich? Hey, ich habe gehört, die Beerdigung sollte jetzt gerade losgehen. Gottverdammt. Beerdigung von wem? Ja, von unserem geliebten Knoten. Ah ja, schon wieder vergessen, stimmt. Ah ja, ist traurig. Ah. Steht bei dir unten im Bildschirm etwas? Verpasst die Beisetzung nicht. Folge dem Leichenwagen. Oh. Oh. Schau, da vorne steht er. Da vorne hast du auch noch das Auto. Oh, wo ist vorne? Nein, ich darf am Knot seine Beerdigung ja nicht verpassen. Auf die habe ich mich schon seit Jahren gefreut. Also ja. Moment. Ja, nein. Ja, jetzt muss ich dem Leichenwagen ansäckeln. Das gibt's ja nicht. Soll ich ein... Ja, nein, ich nehme das Auto und folge dem. Da haben wir ein bisschen eine bessere Sicht. Digi, kommst du mit? Oh, jetzt ruft er dich noch raus. Oh nein, oh. Oh, scheiße, müssen wir zwei Autos nehmen. Oh. Ja gut. Okay, jetzt haben wir uns auch noch einigen. Ja, der Knot, ich kann es nicht fassen. Es ist einfach es ist eine Tragödie. Tragisch. So jung war er gewesen. Knackig und jung. Da seht ihr, da hinten liegt er. Und Knot Wer seinen ist geilen eigentlich Body. Hm? Die Losters. Und die noch gebracht. Die Flodders. Die Losters. Ich glaube, die haben Lampe gehabt mit dem Knot. Nein, das gibt's nicht. Hat mal einer von diesen Schwuchteln gesagt. Oh Gott, da in der Hure Leichenwagen hat schon noch recht Stress. Der fährt wie ein Hohlen. Beerdigung zu kommen. Nachher verliert er den Knot noch. Ah, und ich weiss nicht wo durch. Ich hoffe, deine Tür ist hinten. Oh. Klot sein Leichnam. Oh, Ja, weißt, der Körper muss in Los Santos noch warm beerdigt werden. Das ist so ein alter Brauch von gewissen Crews. Ah ja, stimmt. He? Der darf nicht unter 28 Grad sinken. He? Genau. Sonst musst du ihn sprengen. Knot war eben in einer speziellen Sekte gewesen. Du siehst den schönen Blumenkranz, den ich ihm hinten noch abgebunden habe. So. Ja, du fährst schnell. Ich komme da leider nicht so mit über. Zeig mal da. Jetzt muss ich doch mal ausbremsen. Ah ja, genau. Oh, da ist der Parkplatz da vorne. Leck, alle Leute sind schon da. Oh ja, alle Sektenmitglieder Schau mal vom Knot, von alle Minecraftisten sind da an die Beerdigung gekommen. Oh, haben wir noch einen freien Parkplatz? Ja, du. Tun wir mal den Wagen hinstellen, oder? Ja, du. Ja, ist schon schade. Also komm, gehen wir. Ja, wer dreht jetzt den huren Knoten dort rauf? Ja, ich glaube, sie haben ihn schon vorgebracht. Ah, das, ja, genau. Ja, es war wirklich ein tragischer Unfall gewesen. 8 Kugeln hat er, glaube ich, müssen fressen. Der Arzt hat alles probiert, aber er hat leider nichts mehr können machen. 8 Kugeln von der Loster. Ich finde es gut, dass Ja, du 8 das Kugeln als... gelassen, ja. Aha. 8 Kugeln gelassen und bei der 8 ist er verstickt. Ah, die Losters Oh, haben ihn gezwungen schau. zum Glas zu fressen. Siehst du, da ist noch der Arzt, der ihn versucht hat zu retten. Oh, schau da. Sind alle gekommen. Ah, danke, Arzt danke für und alles, was sie seine probiert haben. Ja. Oh, seine Eltern noch. Da, seine Eltern. Mein Beileid. Und der andere steht ins Grab, aber ich glaube sie nicht. Welches sind sie? Ah, ja, genau. Und da haben wir noch den Gronk auch an der Beerdigung. Er hat ihn vom Minecraft-Spielen gekannt. Oh, das ist doch sein Kollege da vom Prison Break, den er letztes Mal rausgeholt hatte. In der orangigen Hösli. Ah ja, genau. Der hat den kennengelernt. Das war doch der gewesen. Das war Ja, noch eine genau. schöne Liebesgeschichte gewesen zwischen den zwei. Und der da, ist das sein heimlicher Lover gewesen, mit der roten Nase. Oh! Hure fies. Das Grab Seine Sportskollegen sind auch noch da. Ja, jetzt gibt es so eine Grabschändigung. Das hat so geil Oh, was ist los? Was ist los? Also, So artet es aus an der Beerdigung. Nein, das gibt's nicht. Also ich muss nicht meinen, dass wir das lustig finden, aber wir müssen uns ein bisschen ablenken von der Geht's ganzen ums Trauer. Erbe da, oder was? Geht's ums Erbe, oder? Ja, genau. Hure Erbstreit schon auf dem Grab. Nein. Willst du noch das Coke, Koller? Das Poke? Ja, ich kann noch schnell eins raus. Und Darts muss da noch mit. Oh, Ja, Darts ist noch hat auch noch das praktisch. Skalpell in der Hand. Komm. Das ist mein Bruder, der Doktor. So, komm. Und dem hau ich noch eins in die Fresse. Man, get a life. Watch out. So, Ja. na, ah, Oh no! Was ist jetzt mit dem? Really? Jesus. Ist der nicht reinschupfen? Also, Wobei, liebe Freunde, noch schnell zum Aufklären, es war natürlich nur eine kleine Parodie gewesen. Genau, der zwar Knot ist ist gar der nicht wegen der Knut- Glassenkugel gestorben, sondern er ist von einem Genau. Zombie in Minecraft aufgefressen worden. So ist es, traurig, aber wahr. Nein, unser lieber Knut liegt unter der Sonne. Wir mögen ihm das natürlich herzlich gönnen. Genau, unter der Sonne, nicht unter der Erde. Genau. Und ja, er ist gleich wieder unter uns mit einem braunen Teint. Genau. Also, meine Freunde, ich würde sagen, wir runden das doch noch ab mit einem kleinen Rennen. Ah, geil wäre es, wenn ich da noch könnte irgendeine Granate reinrühren könnte, aber schau mal, wie es da schön in der Reihe stehen, die drei. Ja. Ja gut, also, Rennen, bis nachher. Jo, ciao. Adieu. Und zurück sind wir mit dem Rennen. Einem fahren lassen. Das heisst, Ab. Ah, du meinst. Ja, zurück sind wir mit unserem versprochenen Rennen. Genau. Genau. Wieder ein kurzer Trip, aber ihr könnt euch gefasst machen auf weitere Aktion. Immer noch ohne den Knot. Oh, sorry. Sorry, es hat mich schnell übermannt. 9F Cabrio. Habe ich nicht. Ah doch. Ja, nichts dagegen. Ah, da ist es. Ja, jetzt ja. Ja, wenn ich es in Rot darf nehmen, dann ja, wäre ich auch noch dabei. Selbstverständlich. Blutrot. Ich fühle mich schon nicht so wohl in dem Anzug. Hey, es ist ja beklemmend. Ja, ist schon ein bisschen. Wir müssen nachher gehen umdressen. Ja, die hure Knot, ey. Wir müssen arbeiten und er liegt irgendwo im Sand. Da meinst du doch, liegt unter der Erde? Auf dem Sand. Auf dem Sand. Ja, der ist Schafskopf. Wo ist er? In Frankreich. Ja, aber er hinterlässt schon ein bisschen eine Lücke. Ist auch in Frankreich. Ist in Frankreich, hat er gesagt, ja. Südfrankreich. Oh, wunderschön. Nein, der lässt schon Lücken. hä? Also, wenn ich jetzt da etwas würde wollen bauen in Los Santos, wüsste ich nicht, wer fragen. Der Schulti fährt schon wieder vorne weg. Oh. Oh! Das war gut die Pfosten gewesen. Oh nein, oh yes. Wow! Wow, wüst. Oh, geil. Das mal ist Fortuna auf meiner Seite. Nein, verreis! Oh. Nein! Oh, ich bin Wo nicht bist? explodiert. Bist du noch mal? Tanklaster ist explodiert, aber ich nicht. Ah, mein Schießradar Aber ist jetzt immer noch kommt ganz ein Geiler. Nein, nicht auf mir landen. Nein! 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 Hat sie da oben einen Punkt? Ja, musst Anlauf holen wieder. Hey, nein, was ist Über verdammt die Rampe rein. ist verdammt dumm, ohne Hub zu fahren. Ah! Ah, dort oben, vergessen. Oh, jetzt hat es mich verputzt. Du kannst respawnen, es hat lange vom Oh, schau, jetzt kann ich den Hub einschalten. Anlauf her. Das ist nötig, du. Dringend nötig. So. Das wird lange vom Anlauf her. Ja. Nein, jetzt hat er es geschafft, der Sieg. Und ich explodiere wieder. Ja, das geht jetzt wieder ein Stündli. Wie hast du es geschafft? Ja, Kannst du die einfach in die Ecke reinrühren, oder? Ja, ein bisschen links drücken. Ja, Nein. ja, eigentlich kannst du auch gerade ausfahren, sonst ist es lange wieder. Schon. Sonst kannst du wieder respawnen und dann probieren. Ich nehme mehr Anlauf. Das lange mich nicht. Bist zu wenig getuned. Ah ja, kannst wirklich einfach einen fahren lassen. Oh nein. Ah, darum hast du gesagt, einen fahren lassen. Den kannst du wirklich einfach fahren lassen. Ja, Digitron ist auch da. Nee, ja. Geht doch allein. Ja, jetzt aus dieser Perspektive. Ja, Monsieur de la Checo. Ja, und sonst hast du es gut. So ist alles sauber. Das ist schön. Schön! Oh, Jaco hat es Weiter auch geht's. geschafft. Was für eine... Oh. Ah, jetzt habe ich ja den Hut wieder, ja? Das ist ja super. Sieht aber herzig aus, das Zeug, was du da machst. Ah, ja. So, jetzt Jungs, Vollgas, hä? Jetzt habe ich es zu lange angeschaut. Vollgas. Oh, ich sehe das Ziel. Ich sehe das Ziel. Nein! Oh, ein hure Jump. No! Wow! Ich hab's nicht geschafft. Yes! Das ist aber geil. Hast du geschafft? Ich habe zusammengelegt. Ja, ich hab's gesehen, ich bist nebendurch. So schade. Oh, Digitron fährt irgendwo zurück. Schade, kann man nicht mehr zuschauen da. Jawohl! Ja, Jaco mit der scheiß Frisur. Das ist aber geil. Digitron, lang Dreieck drücken, kannst du respawnen beim letzten Checkpoint übrigens. Ja, also das ist ein cooles Und Rennen. Hä? Ist noch spannend gewesen. Wenn du weißt, wie das Ding dort fahren, dann ja. Ja, aber ist noch frech, oder? Müssten wir fast eigentlich Jaco wiederholen, auf jetzt dem wo wir Platz wissen, wie es 1, geht. das gibt's ja nicht. Ja, wenn ihr wollt, könnt ihr schon noch mal. Ja, ich finde, so auf Wettbewerbsebene wäre es jetzt schon geil, jetzt wo wir wissen, wie es geht. Okay. Wieso geht das so lang? Ja, der Digi ist noch am Hang. Ah, der Digi muss noch. Okay, Wiederholung. Das freut mich wirklich Sprung auf würde ich PS4. nicht. Die haben PS4, gesagt, ja. die hätten keine Ladezeiten mehr, auch online. Das wäre so geil. Ja, genau. Meinst du, können wir dann auch zusammen go Shark hunten? Ich glaube. Und hast du gesehen, es hat Hammerhai. Schon? Die Nein, haben ich die am habe noch liebsten. nicht so geschaut. Musst du mal den Trailer anschauen. Hammerhai jetzt. Ein Büsi siehst du? Oh, Hühner und so sicher, hä? Hühner wahrscheinlich auch. Vögel. Ist sicher jenes Haustür, Haustür. Haustier die Heime zutun. So Bären Das wär und so auch wäre sicher auch noch geil. So Bären, die jagen und so. So ein Tiger im WC oder so. Ja, genau. Ubermacht. Ubermacht. Ja, machen wir gleiche Voraussetzungen nochmal. Ja. Einfach das mal ernst. He? Ernesto. Ernesto. Ja, Tiere würden natürlich schon alles ein bisschen auffrischen. He? Das stimmt Ja, schon. Machen 9F Cabrio. Ja. Nein, ich mache wieder falsche Seite. Also, ich nehme wieder rot. Wie sind die Figuren? Die fliegen bei mir. Sieht geil aus. Was ist denn hier? Alles verbuckt. Ja, nu. Lamar, wieso steht Lamar oben? Einen fahren lassen, Klammer Lamar. Wahrscheinlich Ghetto-Sprache für einen Fahrer. Ah ja, Lamar. Hey, ich habe einen Lamar. Hast nicht den Darm geschüttelt. Lamar geschüttelt. Schulti, hast du ein Ding gehabt, einen Schnellstart? Yep. Wie schaffst du ihn? Du musst später drücken, als du drückst. Erst wenn ich Go stehe. Das ist wieder kacke. Hättest du mal nicht mehr Glück Ah, gehabt. der Digi Oh, der hat's Digi hat es grusig verrührt. Du. Weh! Oh, das ist nicht schlecht. Das ist nicht schlecht. Oh. Was passiert jetzt da vorne? Wow! Oh. Nein, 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 nein. Oh ja. Oh, sorry. Ich habe noch den Fußgänger noch mitgenommen. Lecker, gerade einer über den Haufen. Jacko wieder. Jetzt da nicht. Nein! Nein, hast du das gesehen? Jawohl! Nein, das gibt's nicht. Ich bin verbuggt. So ein Scheiß. Oh, Digi. Ja, leck mich doch. Ja, jetzt, ah, ich habe das alles anders vorgestellt. Leck mich fett. Ja, komm ey. Ja, das ist doch gut. Riesen Zeit. Was, bist du fertig? Ja, ich bin Ziel. Nein. Jetzt zwischen mir und dem Digi. Sieger! Sieger! Wer ist die grösste Pfeife? Sieger! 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 Schluss ist schon geil. Sieger! La, la, la. Wow, und schön dran vorbei. Nein, nein, ist gut, ist gut. Hannen. So jetzt. Oh, ja. Ja, Geil. schau mal meine Zeit an, ey, unschlagbar. Du kennst Abkürzung. Was hast du denn für eine Zeit? Du siehst auch schitter aus langsam. Hure komische Glatze hast. Ja, der hure Glatze-Ding ist wieder drin. Weißt du, am Anfang haben wir das doch mal gehabt. Also ich habe einen tätowierten Grind immer gehabt am Anfang. Okay. Ah ja, stimmt. Aber ist auch so ähnlich gewesen wie das. Ich glaube, wenn du jetzt würdest Cornrows machen Ah, Cornrow. als Ja, Frisur, stimmt, dann genau. würde es auch so wieder aussehen, glaub Wie wär's mit einem Millionen-Derby? Weil, ich. Ja, ich hätte sonst auch noch ein freches Rennen zum Ah, ein hättest bisschen Knöchel schütteln. Ja. Köpfschütteln, Noch so geil. zum Abrunden. Ja, das finde ich ja sehr schön von dir. Ja, wenn du noch ein bisschen Zeit hast, dann ja, Also ich habe noch Zeit. Ja, das ist gut. ja, liegen wir gut drin. Ja, kein Problem. Für die Zeit sind wir drin. Super, super Zeit, ja, probieren, wenn wir können. Ja, kein Problem. Heute läuft alles glatt. Ja, kein Problem. Ah, es ist doch viel zu heiß. Es ist verdammt heiß. Also Jungs, wir sind gerade wieder am Start. Also, Adien. Lauf, Schlempli, lauf. Das ist unser nächstes Rennen, das der Schulte gemacht hat. Bist du wieder geil gewesen, So als du das ist gemacht es. Cruise Neckessen bestätigen. Ja, das nimmt mich doch schon sehr wunder. Aber die Umgebung sieht vertraut aus da. Ja. Digi, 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 Digi. So, der Dicky. Ja, man sieht fast etwas. Ah. Das ist ein geiles Rennen. Oh, in einem GT-Rennen kannst du aus deinem Fahrzeug steigen. Mach ich aber nicht. Gott verdammt. Ja, was war? Oh, jetzt müssen wir unsere schönen Töffel da zurücklassen. Oh, Oh, Waffen freigegeben. Ich das ist schiesse noch euch alle geile ab. Gefühl. Da drüber, über. Aua. Dann, ja, mit dem Helmsäckel ist halt ein bisschen Scheiß. Oh. Schön, ne? Kurz. Kunstvoll. Da kann ich fast nicht rennen bei diesen schönen Sachen. Gell? Das ist eine richtige Vasenausstellung. Was eine Ausstellung. Aber was? Eine Bodennase. Ja, wie heißt das? Kurz. Das ist irgendein Campus, gell? Ja, voll. Das sind, glaube ich, so die Studenten von dem. Die Los Santos Studenten. Ja, Kopf, ey, ich bin wieder chancenlos. Chancenlos. Haha. Ja, Ah. Ja, wo? schönes Bächli da. Ja, da ist die Schulti im Bachli. Der Dirk Bach. Kennst du den? Der Dirk Beck, sicher. Der ist ja auch wieder Knot, Rest Ah, ja. in Peace. Ja. Die können jetzt zusammen ein bisschen. Kochen. Sind doch beides Homos, oder? Also jetzt nicht Ja, also der abschätzen, Knot oder? sicher, Dirk Bach weiß ich nicht. Oh, ey, schau mal das hure Gebilde an. Das ist auch noch geil. Was ist dein Penis? Ah! Ah, das da. Da im Kreisel rein. Ist auch noch Ja. Speziell. Das ist der Cube. Ganz speziell. Der Cube. Ah. Aber du hast gewusst, ich habe Dirk Bach sein Kochbuch. Schon? Mhm. Das ist noch hure geil. Hast du auch so einen Ranzen wie er? Nein, aber es kann dazu kommen. Und das Kochbuch hat so einen geilen Umschlag, Oh. weißt du, so einen dicken, wie er Oh, schau war. mal da rechts. Ey. Das sieht geil aus. Oh, das ist ja. Oh, das ist noch verreckt. Das ist ja wie Stairway to Heaven. Gell? Kommen wir da Hast du rauf? rauf, oder? Ja, Das ohne Helm geht es wahrscheinlich, ja. Das ist aber. Oh, das ist schön. Das sieht geil aus. Könnten wir mal so eine Fotoshooting-Session machen. Ja, ich habe eh langsam vor, eigentlich aufhören, Schiesserei, Autorennen, mehr so ein bisschen Kunst und so Sachen. Ich denke, ja. GTA ist mehr Kunst als Gewalt. Ja, einfach die Sie ist auch meisten ein checken Content Creator und so. Ja. Mhm. Hey, da Bei mir vorne hat's schon lange wieder so ein hure Fächer. Siehst du, mit Hütli oben drauf. Ein Fächer mit Hütli. Jetzt musst du mir schnell helfen. Wo siehst du den Da, Fächer? wo ich bin. Da. Oh ja, mit Hütli. Oh! Nein, jetzt ist Nein, jetzt sind wir Kunstwerk flüchtig. Ich habe die Skulptur geschlossen. Komm, komm. Du Hurenmongol. Das kostet wieder jenes Du Geld. bist auch so ein Kulturbanaus, das ist keine Ahnung. Ja, du, ein bisschen Spaß muss sein. Nein, eben nicht, hast du gerade gesagt. Kein Spaß mehr. Gewalt nicht, Spaß schon. Aha, ja gut, ja. Kultur. Ah. Wieder rauf da, jetzt steigen drauf. Stege drauf. Da auf. Da rauf. Darauf, ah, Oh. da hat sie noch einen Plan. You are here. Stimmt das echt? Ja, ich habe dir extra Pfeil aufgestellt. Nein! Oh, der Digi stürzt sich. Nein, das der bin ich Checker. gewesen. Ist das gut gewesen? Ja, wie Muss du ich willst. da runter? Oh, wunderschön. Oh, schau mal, da hat's. Alles okay, Digi? Da hat's drei Ja, das ist auch noch schön. Titten. Ja, das ist noch schön. Was siehst du da? Ich Wie sehe würdest du das interpretieren? Oh, nein! drei Venushügel. Nein! Zusammengekrüppelt, ja, Messi. Jetzt muss ich starten from the beginning. Aber der Vorteil ist, ich habe Das jetzt ist so mein, ein Spritey-Zeichen. ich habe jetzt mein Moped wieder hier. Nein, das ist unfair. Ja, unfair. Du hast mich zum Moped gekrüppelt. Komm, steig ab da. Was ist das da wieder für ein Hure-Ding? Das ist, glaube ich, so ein Kompass. Und ein Hütchen oben drauf. Wunderschön. Ja, das gibt's doch nicht. Das ist jetzt also. Das ist Jacob Kunst gewesen wieder. Komm, zeig jetzt nochmal Schuld, das habe ich jetzt völlig verpasst. Da in der Mitte, siehst du auch noch. Oh ja, das ist. Ja, Das ist auch noch geil. So ein Vierfach C. Das ist. Ah ja. Vierfach C. Ja. Cash. Ineinander rein. Cash and Carry. Okay. Carry and Cash. Oh, das Hütchen wieder. Sind mit diesen Oh. Hütchen überall. Also ich würde sagen, jetzt steigen wir ab da und machen noch das Rennen bis zum Schluss von der Strecke zu Fuß. Wo soll ich absteigen? Ja, da bin ich noch. Oh. Sorry. Hey, hey. Sorry. Also, 3, 2, 1, go! Oh, scheiße. Steh auf! Was ist denn da los? Steh auf! Nein, das Dreckslabyrinth. Schulti war jetzt sicher der beste Weg. Die kann mich verlaufen. Nein! Fuck the fucking labyrinth! Kennst du Dings? Shining. Yeah, Shining. Ja. Here's Johnny. Yeah, das ist doch vom Ding. Wie heißt? Also vom Stanley Jekyll Kubrick. Harrison, Nelson Jackson, Jack Nicholson. Jack Nicholson, ja genau. Here's Johnny. I don't find Usen from this fucking... Oh. Sorry. Ja, merci, das war die Lösung gewesen. Ja, mit dem Töff bin ich jetzt drin, ist ja gut. Ist aber ganz gut. Ah, look, ah, look. Here's Hey, Chico. also, weiter geht's. Wider geht's. Rabunda Building. Oh nein, up the stairs. Fuck Ja, the nochmal ein bisschen rauf. fucking world. Das ist leider ein Rundenkurs. Oh, am Steglaufen bin ich gut langsam. Ja, das trainierst du ja wöchentlich, oder? Ja. Der Passierschein A38. Oh! Ja. Nein! Ah. Come on, Timmy! Timmy! Jawohl! Timmer! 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 Hey. Ja, das Well. Das ist ist noch lustig gewesen, so etwas zu Fuß mal, oder? Ja, vor allem die Kunst. Ja, das würdest du wirklich sonst nie finden. Das macht man jetzt auch öfters, den Status kennen nach Kunstobjekten. Ein Künstler. Ja, Also, apropos liebe Kunst, Freunde. Kunst du auch noch einen Kaffee nehmen jetzt? Ein Kunst oder Gast. Kunst. Ja, also, sorry wegen dem Schocker am Anfang, wegen dem Knot. Also nochmal, er ist nicht tot, der Knot ist nicht tot, sondern der liegt am Strand tot. Er weilt in den Ferien. Wahrscheinlich ist er jetzt im Himmel oben. Im Flugzeug, oder? In der Ferien. Ah, nein, er geht mit Auto. Aha. Okay. Ja. Also, Ja. schöne Ferien, Knödel und bis gleich. Ciao. Ciao. Ciao.